Hallo, ich begrüße dich auf meinem Kanal und heute sprechen wir über eine sehr interessante Berechnung. Wir können nämlich eins aus unserem Vorleben berechnen in Bezug auf unsere damalige Familie. Was war unsere Mission? Was war die Mission der Seele für die Ahnenreihe, in der wir in der letzten Inkarnation waren? Und so wie ich das immer mache, ich habe natürlich selber recherchiert und Geburtsdaten von anderen Menschen genommen, mein eigenes, und geschaut, ob es so stimmt. Und ich war absolut verblüfft tatsächlich. Viele Menschen machen etwas weiter oder sogar im Ganzen machen das gleiche weiter oder teilweise. Und wie berechnen wir das? So, die Sache ist so, wenn die Zahlen gleich sind, und ich zeige dir, wie wir das berechnen. Wir berechnen die Mission für diese Inkarnation, indem wir alle Zahlen in unserem Geburtsdatum addieren. Wie folgt. Ich habe schon ein Beispiel vorbereitet. Jemand ist zum Beispiel am 4.12.1967 geboren. Um die Mission für dieses Leben zu berechnen, addieren wir alle Zahlen im Geburtsdatum. Einfach jede einzelne Zahl addieren mit der nächsten Zahl und so weiter. 0 plus 4 plus 1 plus 2 plus 1 plus 9 plus 6 plus 7. Ja, alle Zahlen im Geburtsdatum. Wir bekommen die Zahl 30. 5, 7, 8, 17, 23, 37. Die Zahl 30, wir brauchen für die Mission eine einstellige Zahl. Das heißt 3 plus 0, das ist die Zahl 3. Die Zahl 3 ist die Aufgabe für diese Inkarnation. In diesem Video lernen wir die vorherige Inkarnation zu berechnen und das im Sinne, wer waren wir für unsere Familie, für unsere Ahnenreihe. Nicht nur für die Familie, sondern auch für die Eltern, Großeltern und so weiter. Ja, für die ganze Verwandtschaft. So. Dafür berechnen wir ein bisschen anders. Wir brauchen diese Zahl, die Quersumme von allen Zahlen. Aus dieser Zahl werden wir etwas abziehen. Nämlich, wir brauchen diese erste Zahl, die wir verdoppeln. Aber wenn diese erste Zahl eine 0 ist, wie in unserem Beispiel, nehmen wir die zweite Zahl und verdoppeln diese. 4 plus 4, 8. Oder 4 mal 2, 8. Diese Zahl 8 ziehen wir von dieser Zahl ab. 30 minus 8. 8 bedeutet 4 plus 4, verdoppelte Zahl. Und wir bekommen die Zahl 22. 22 ist eine zweistellige Zahl. Wir brauchen eine einstellige Zahl. Also addieren wir 2 plus 2, 2 plus 2, 4. 4 ist die Aufgabe, die Mission für eins der Vorleben, welches eine Auswirkung auf unser Verhalten, vielleicht auch auf unsere Probleme hat. Nehmen wir an, die Person wäre am 14. geboren.
Dann würden wir die Zahl 1 verdoppeln. Dann würden wir 1 plus 1, 2, ja, verdoppelte 1, 2, 30 minus 2, 28, 28 eine zweistellige Zahl. Wir addieren die Zahlen noch gegenseitig. 2 plus 8, 1. 2 plus 8, 10. Und nochmal zusammen addieren, bis wir eine Zahl von 1 bis 9 bekommen haben. Wir brauchen eine einstellige Zahl. Sobald wir sie noch nicht haben, addieren wir beide Zahlen nochmal. Das Resultat muss von 1 bis 9 sein. Gut, und jetzt erkläre ich dir, was diese Zahlen bedeuten. Es könnte ein Ergebnis kommen von 0 bis 9. Wenn wir bei dieser Berechnung eine Minuszahl bekommen haben, das kann passieren, Minus zählt nicht. Jetzt kommen wir zu den Bedeutungen der Zahlen. Die Zahl 0. Die Zahl 0 bedeutet, dass die Seele ein Geschenk für eine Ahnenreihe war in der letzten Inkarnation. Die Seele selber hat ihre Ahnenreihe gewechselt, um in eine andere Ahnenreihe reinzukommen. Zum Beispiel eine der Ahnenreihe hatte keine Nachkommen mehr oder keine Kraft oder es ist etwas passiert. Dann hat die andere Seele gesagt, okay, ich gehe in diese Ahnenreihe, um diese Ahnenreihe praktisch so zu retten, dass die Ahnenreihe neu starten kann. Es ist tatsächlich so, dass wir manchmal mehrmals in die gleiche Ahnenreihe inkarnieren. Das erklärt auch, warum Kinder oft, es gab schon mehrere Fälle, wo das Kind gesagt hat das Bild vom Großvater oder Großmutter gesehen und hat gesagt, das bin ich. Das heißt, die Seele hat in die gleiche Ahnenreihe nochmal inkarniert. Aber manchmal inkarnieren wir natürlich in eine andere Ahnenreihe. Zum Beispiel, wenn du bei deiner Berechnung die Zahl 0 bekommen hast. Und diese Seele war ein wahres Geschenk für diese Ahnenreihe. Diese Seele hat besondere Talente mitgebracht. Zum Beispiel, die ganze Ahnenreihe waren Handwerker. Und die Seele war ein Musiker, eine Musikerin, hat musikalische Talente oder konnte malen, konnte was ganz, ganz anderes. Die Seele hat ganz anders gedacht, hat sich anders verhalten, anders ausgeschaut. Ja, das war wie ein frischer Wind, wie ein kompletter Restart für diese Familie. Natürlich, es ist absolut möglich, dass dieser Mensch auch in dieser Inkarnation sich gleich verhält. Wenn du so ein Kind hast, dann musst du schauen, dass dieses Kind nicht angepasst werden wird, besonders an der Schule. Die Schule ist nicht der beste Ort für die Kinder, momentan zumindest. Wenn du merkst oder wenn bei der Berechnung sowas rausgekommen ist bei deinem Kind, schau, dass du das Kind unterstützt. Dieses Kind hat besondere Talente. Wir gehen zu der nächsten Zahl über. Die nächste Zahl, wenn bei deiner Berechnung die Zahl 1 gekommen ist, als Mission in der letzten Inkarnation, bedeutet, dass die Seele für die damalige Ahnenreihe war jemand, der versucht hat, die Ahnenreihe auf ein anderes Niveau zu bringen. Hat sich darum bemüht, dass Familienmitglieder ihren Weg finden. Hat vieles gemacht,
damit aus jedem der Familienmitglieder was wird im Beruflichen. Dabei wurden aber Emotionen vernachlässigt und die Familienmitglieder haben später sich beschwert, dass die eigentlich diese seelische Liebe, Wärme sehr vermisst haben. In diesem Leben kann es sein, dass dieser Mensch sich gleich verhält. Immer wieder versucht, anderen zu helfen, auf den richtigen Weg zu kommen und dabei die Emotionen vergisst. Die Zahl 2 als Berechnung der Mission für ein Vorleben. Die Zahl 2 hat Schlüsselworte wie Mutterschaft, Beziehung, Tiere, Familie, Kinder natürlich. Das heißt, die Seele hat diese Mission gehabt, eine Beziehung zu gründen. Die Seele wollte unbedingt eine Partnerin, Partner haben. Meistens war der Partner der sogenannte Alpha-Wolf, Frau oder Mann, spielt keine Rolle. Und der Mensch selber war sehr emotional, eher weich vom Charakter her, hat sich um die Kinder gekümmert, viele Kinder gehabt, hat sich an den Partner angepasst. Es ist auch möglich, dass die Seele auswandern musste oder Vertriebene war und musste sich an einem neuen Ort leicht anpassen, praktisch eigene Persönlichkeit zurückstecken, damit die Familie überlebt. Auch in dieser Inkarnation jetzt kann sein, dass diese Person immer das Gefühl hat, oh, ich habe jetzt viele Probleme, wo ist die starke Person, die mich damals unterstützt hat? Die Seele hat immer, oder der Mensch hat immer das Gefühl, da muss noch jemanden geben, der das lösen könnte, statt mir. Und natürlich, wenn du auch für diese Inkarnation, also als Quersumme alle Zahlen in deinem Geburtsdatum, die gleiche Zahl hast, dann ist die gleiche Mission auch für diese Inkarnation, dann wurde diese alte Mission nicht ganz erfüllt. Als ein Bonus von diesem Vorleben haben solche Menschen eine sehr starke Intuition und oft Wahrträume. Die Zahl 3. Die Zahl 3 sagt uns, dass die Seele in der letzten Inkarnation nicht erwachsen werden wollte. Ist in der Pubertät oder sogar in der Kindheit stecken geblieben, wollte keine Verantwortung tragen, wollte keine festen Entscheidungen treffen, wollte nicht wirklich was zu Ende bringen, ein bisschen was probiert, gespielt und dann war nichts. Nichts ist daraus geworden. Das gleiche war mit den Ausbildungen. Etwas angefangen, was die Eltern wollten, abgebrochen war, weil nicht so interessant war. Dann wollte noch eine Ausbildung machen, hat doch nicht gefallen, langweilig, wieder abgebrochen. In diesem Leben jetzt kann sein, dass die Person das Gefühl hat, ich muss eine Hochschulausbildung machen, unbedingt. Einfach so, für mich, das ist für etwas wichtig. Und ich kenne tatsächlich eine Person, die in diesem Leben eine Hochschule abgeschlossen hat, um nur seine seelische Ruhe zu haben. Das ist ein Mann. Damit eine Hochschulbildung abgeschlossen wird. Und das war absolut unerklärlich. Aber die Zahl 3 erklärt das. Im Vorleben ist das nicht gelungen. Und die Seele hat dieses Thema in dieser Inkarnation abgeschlossen. Später gar nicht in diesem Beruf gearbeitet, aber eine gewisse seelische Ruhe war da. Der Prozess war abgeschlossen. Die Seele wollte in der letzten Inkarnation die ganze Ahnenreihe auf ein anderes Bildungsniveau bringen, hat aber selber nicht geschafft. Oder vielleicht geschafft,
Wenn die Quersumme, wenn die Missionzahl für diese Inkarnation eine andere ist, dann war die Mission damals abgeschlossen. Die Zahl 4. In der letzten Inkarnation war diese Seele für die Familie wie ein Halt, hat sich um die Eltern, Großeltern gekümmert, hat Wohnungen für diese Familienmitglieder gekauft oder selber gebaut. Dieser Mensch war sehr, sehr verlässlich, zuverlässig und hat das Versprochene eingehalten. Auch in diesem Leben kann es sein, dass diese Seele sowas weitermacht. Was noch geblieben ist, eventuell ist die Kontrolle. Die Kontrolle, dass alles gut läuft, auch Kontrolle über andere Menschen. Und das sollte der Mensch jetzt unterlassen. Die Zahl 5. Die Zahl 5 sagt, dass in der früheren Inkarnation dieser Mensch sich für die Traditionen eingesetzt hat versucht, dass die Familie nach bestimmten Traditionen lebt, nach bestimmten moralischen Prinzipien lebt, dass die Familie ein gutes Gewissen hat in dem, was die Familie alles tut. Und es kann auch sein, dass diese Seele, dieser Mensch damals viele Kinder gehabt hat oder auch nicht nur eigene Kinder erzogen hat, sondern auch fremde Kinder erzogen hat. Auch ist möglich, dass diese Person damals für die Finanzen der Ahnen zuständig war. Buchhaltung, Finanzen, diese Rolle übernommen hat. Auch in dieser Inkarnation kann es sein, dass diese Person Geld verdient und dann Häuser für die Familienmitglieder oder für eigene Kinder kauft. Die Zahl 6. Die Zahl 6 ist eine besondere Zahl. Das ist jemand, der kommt, beziehungsweise in der letzten Inkarnation gekommen ist in eine Ahnenreihe, um Fehler zu korrigieren. Zum Beispiel in der Familie gab es nur Mädchen oder nur Jungen. Dann kommt eine Seele rein, die das unterbricht. Die Zahl 6 als letztere Mission bedeutet, dass der Mensch gekommen ist, um eingefahrene Muster zu lösen, etwas zu korrigieren. Dieser Mensch war auch ganz anders als der Rest der Familie. Wenn die Familie zum Beispiel faul war, dann war dieser Mensch höchst inspiriert und sehr, sehr fleißig. Wenn die Familie krank war, war dieser Mensch robust, sportlich, beweglich. Zum Beispiel haben alle Mitglieder der Familie Brille getragen und der Mensch mit der Zahl 6 konnte super sehen, ohne jegliche Brille. Dieser Mensch ist, wie gesagt, gekommen, um etwas zu korrigieren, etwas wieder ins Gleichgewicht bringen, etwas heilen. Auch in dieser Inkarnation kann es sein, dass du, wenn du diese Zahl hast, dass du dein Leben lebst, dass du merkst, ich möchte anders leben als meine Familie und das ist gut so. Folge deinem Herzen und mach das, was du liebst. Du musst dich jetzt nicht anpassen. Du bist gekommen, um etwas zu korrigieren, eventuell auch in dieser Inkarnation für deine Familie. Die Zahl 7. Die Zahl 7 sagt uns, dass dieser Mensch in der letzten Mission für seine Familie jemand war, der für seine Familie gebetet hat. Das vielleicht war die Familie kriminell oder hat Geld genommen, geliehen und nicht zurückgezahlt. Etwas war nicht in Ordnung. Jemand aus der Familie hat einem anderen Menschen was angetan. Und der Mensch mit der Zahl 7 ist gekommen, um praktisch zu beten, dass alles gut wird, dass die Sünden wieder beglichen werden. Und manchmal musste dieser Mensch sogar
finanzielle Schulden zurückzahlen für die Familienmitglieder. Die Seele ist damals gekommen, um einen Glauben zu haben, um im geistigen Bereich etwas zu bereinigen. Jetzt kann sein, dass dieser Mensch versucht immer noch im geistigen Bereich was zu machen, zu viel zu beten, zu viel zu hoffen, aber jetzt wäre es wichtig, in die irdische Richtung zu gehen und zu schauen, dass es einem finanziell gut geht, dass der Familie finanziell gut geht. Die Zahl 8. Die Zahl 8, diese Seele in der letzten Mission, war jemand für die Familie, der gekommen ist, um gravierende Fehler zu korrigieren. Zum Beispiel Großeltern haben das ganze Geld verspielt und Kinder, also die Eltern von diesen Kindern, hatten null Geld, mussten in Armut leben. Und das Kind mit dieser Zahl 8 ist gekommen, um das zu bereinigen, um das Geld der Familie wieder zurückzugeben. Oder es waren Flüchtlinge, die ihr Haus da irgendwo gelassen haben, sind ins Ausland gegangen und die Seele mit der Zahl 8 hat sich darum gekümmert, dass die Familie zurückkehrt und das alte Haus repariert wird, dass die Wurzeln repariert werden. Auch war dieser Mensch, diese Seele verantwortlich, dass die Verbindung zwischen Großeltern und Kindern, Enkelkindern wieder hergestellt wird. Denn es ist wirklich oft so, dass gerade Eltern, Großeltern und Enkelkinder die Rollen in den Inkarnationen tauschen. Das heißt, erste und dritte Generation tauschen ihre Rollen ziemlich oft. So kommt der Mensch mit der Mission 8 auf die Erde, um diese zwei Generationen zu verbinden und zu schauen, dass die Beziehungen zwischen beiden Parteien gut sind, auch im spirituellen Sinne. Und die letzte Zahl, die Zahl 9. Die Zahl 9 kommt auf die Erde, um ihre Ahnenreihe auf eine neue Entwicklungsstufe zu bringen. Die Zahl 9 steht für die Weisheit, für ein geheimes Wissen. Das heißt, die Seele wusste in der letzten Inkarnation sehr viele Familiengeheimnisse, die sie für sich behalten hat, aufbewahrt hat. Und jetzt kann diese Seele praktisch den Kindern diese Geheimnisse erzählen. Auch hier kann das sein, dass der Mensch in der vorherigen Inkarnation seine Nationalität, seine Wurzeln geheim halten musste. Und in dieser Inkarnation kann der Mensch seinen Kindern vielleicht die Wahrheit erzählen. So war das auch in der letzten Inkarnation. Der Mensch musste lange schweigen, um dann den Nachkommen die Wahrheit zu sagen. Nach dem Motto, in Wirklichkeit kommen wir von einer anderen Nationalität her und eigentlich haben wir einen ganz anderen Glauben. Die Zahl 9 kommt auf die Erde, damit die Familie und die Ahnenreihe sich ein wichtiges Wissen aneignet. Und oft fährt dieser Mensch ins Ausland, um dort ein Wissen zu aneignen und bleibt im Ausland und schickt dieses Wissen oder überträgt dieses Wissen an die Familienmitglieder. Oft ist es so schicksalhaft, so wie es bei mir war zum Beispiel. Ich wollte nie auswandern, es hat sich so ergeben und das war für mich nicht wirklich was Neues. Und dieser Mensch macht dann die Hochschulbildung meistens im Ausland und gibt dann das Wissen weiter an die Familie. Die Zahl 9 inkarniert,
nochmal vielleicht jetzt, um das Wissen, um den Sinn der Inkarnation weiterzugeben. Natürlich an die Familienmitglieder, wenn diese noch nicht so weit sind, wenn es bei mir der Fall ist, wie es bei mir ist, dann an andere Menschen. Und wie schon gesagt, diese Berechnung war für die letzte Inkarnation in Bezug auf die Funktion für die Ahnenreihe. Für diese Inkarnation berechnen wir die Mission so, dass wir alle Zahlen im Geburtstag miteinander addieren. Das ist jetzt die ganze Information für dieses Video. Ich wünsche dir alles Gute und bis zum nächsten Video. Deine Inga.